Das nächste Märchen heißt Vom Fischer und seiner Frau. An einem See hinter dem Wald lebte einst ein Fischer und seine Frau. Sie beide waren schon ganz schön alt, das weiß ich ganz genau. Sie hatten gar kein schönes Haus. Aus einem alten Pott schauten sie heraus. Sie waren arm und hatten knapp zu essen. Drum hat der Fischer jeden Tag am Wasser an dem Steg gesessen. Er hielt die Angel in den See und wartete bei Sonnenschein und Schnee, dass ein Fisch anbeißen sollt. Ja, das hätte er gern gewollt. An einem Tag ist es geschehen, da sah das flott er untergehen. Gewaltig wurde an der Schnur gerissen, da hatte etwas angebissen. Er hat gekurbelt und gezogen, da kam ein Fisch herausgeflogen. Es war ein riesengroßer Butt, fast ging die Angel ihm kaputt. Da geschah ein wundersames Ding, weil der Butt zu sprechen anfing. Lieber Fischer, eins ist klar, ich bin verwünscht seit einem Jahr. War einst ein Prinz, bin nun ein Fisch. Bring mich bitte nicht auf deinen Tisch. Ein Butt, der spricht, mag ich nicht essen, denn der schmeckt ganz sicher nicht, das kannst du wohl vergessen. Griff den Butt, setzt ihn in den See, beide fanden das okay. Es war schon Abend, wurde dunkel, mit ein wenig Sterngefunkel. Er nahm die Angel, ging nach Haus, seine Frau sah schon zum Fenster raus. Hast du wieder nichts gefangen, nur am Wasser rumgehangen? Dann kriegst du auch nichts zu essen, Abendbrot kannst du vergessen. Stell dir vor, was mir geschehen, hab nen riesen Butt gesehen, hatte plötzlich angebissen, dass das Geschirr ist fast zerrissen, und er sprach, er sei ein Prinz, konnte es erst gar nicht fassen und hab ihn dann schwimmen lassen. Bist schön blöd, das muss ich sagen. Noch in deinen alten Tagen konntest du den Butt nicht fragen, ob nen Wunsch er dir erfüllt, sonst hättst einfach ihn gekillt. Wüsste nicht, was ich wünschen sollt, hab im Leben nichts gewollt, außer hier am See zu wohnen. Wofür sollt er mich belohnen? Weiß nicht, was er wünschen sollt. Vielleicht einen Klumpen Gold? Auch ein Häuschen wär ganz schön, könnte hier am Wasser stehen. Nun geh hin und ruf den Butt, sonst schlag ich alles hier kaputt. Um des lieben Friedens willen ging der Fischer hin zum Strand, die Habgier seiner Frau zu stillen. Ängstlich hob er seine Hand. Manche, manche, Timpete, Buttje, Buttje in der See, meine Frude Isabel will nix so, was ich wohl will. Sag mir, wäre es okay, wenn ich mir was wünschen tät, oder ist es schon zu spät? Da sagt der Butt, welchen Wunsch kann ich dir erfüllen? Womit ihre Träume stillen? Sie möcht ein Haus, hat sie gesagt, als ich sie danach gefragt. Geh nur zurück, und du wirst sehen, sie schwelgt im Glück. Und als er heimkam, konnt er sehen, eine Hütte strohgedeckt. Sie sah aus fast wie geleckt, so wunderschön. Und drei Hühner hinterm Haus, die schauten aus dem Stall heraus. Ist es nun das, was du gewollt, wonach den Butt ich fragen sollt? Ja, nun ist mein Wunsch erfüllt, meine Sehnsucht ist gestillt. Nur kurze Zeit war abgelaufen, da begann die Alte wie ne Lok zu schnaufen. Sie war furchtbar unzufrieden, als sei ein Unglück ihr beschieden. Was grämst du dich, meine liebe Frau? Ja, ich weiß es ganz genau. Warum hab ich mir nicht gewünscht ein Schloss? Dann wär die Freude doppelt groß. Nein, danach mag ich nicht fragen, sonst geht der Butt mir an den Kragen. Sei doch bescheiden und freu dich über dein Glück, sonst trifft uns vielleicht ein Missgeschick. Na, geh schon hin und frag den Butt, sonst schlag ich alles hier kaputt. Um des lieben Friedens willen ging der Fischer hin zum Strand, die Habgier seiner Frau zu stillen, ängstlich hob er seine Hand. Manche, manche, Timpete, Buttje, Buttje in der See, meine Frude Ilsebill will nicht so, als ich wohl will. Der Teufel hat mein Weib geritten, und noch was anderes soll ich bitten. Da sagt der Butt, welchen Wunsch kann ich dir erfüllen, womit ihre Träume stillen? Sie möcht ein Schloss, hat sie gesagt, als ich sie danach gefragt. Geh nur zurück und du wirst sehen,
sie schwelgt im Glück. Und als er heimkam, konnte er sehen, ein großes Schloss, so wunderschön. Die Diener deckten grad den Tisch mit Obst und Wein, Braten und Fisch. Nur kurze Zeit war abgelaufen, da tat die Alte wie eine Dampflok schnaufen. Sie war furchtbar unzufrieden, als sei ein Unglück ihr beschieden. Was grämst du dich, meine liebe Frau? Ja, ich weiß es ganz genau. Ich würde so gerne König sein. Dann fällt mir wirklich nichts mehr ein. Nein, danach mache ich nicht Fragen. Sonst wird der Butt sich noch beklagen. Sei doch bescheiden und freudig über dein Glück. Sonst trifft uns vielleicht ein Missgeschick. Nun geh ich schon hin, den Butt zu fragen, sonst gehe ich dir an den Kragen. Um des lieben Friedens willen ging der Fischer hin zum Strand, die Habgier seiner Frau zu stillen. Ängstlich hob er seine Hand. Manche, manche, Timpete, Butje, Butje in der See, meine Frude Ilsebill will nicht so, als ich wohl will. Der Teufel hat mein Weib geritten, um noch was Größeres soll ich bitten. Da sprach der Butt, welchen Wunsch kann ich dir erfüllen, womit ihre Freunde stillen, womit ihre Träume stillen? Sie möcht König sein, hat sie gesagt, als ich sie danach gefragt. Geh nur zurück, und du wirst sehen, sie schwelgt im Glück. So war's. Das Schloss war doppelt groß, und seine Frau lachte famos. Auf ihrem Kopf trug sie eine Krone und saß auf einem goldenen Throne. Und eine Kutsche stand vor dem Tor, 12 Rappen spannten an davor. Sie hatten Federbüsche auf dem Haupt, dass der's nicht sieht, auch gar nicht glaubt. Nur kurze Zeit war abgelaufen, die Alte tat wieder wie eine Dampflok schnaufen. Sie war furchtbar unzufrieden, als sei ein Unglück ihr beschieden. Was grämst du dich, meine liebe Frau? Ja, ich weiß es ganz genau, ich würde so gerne Kaiser sein. Dann fällt mir wirklich nichts mehr ein. Nein, nein, danach mag ich nicht fragen. So darf man sich doch nicht betragen. Sei doch bescheiden und freu dich über dein Glück. Sonst trifft uns vielleicht ein Missgeschick. Nun geh schon hin, den Butt zu fragen, sonst gehe ich dir an den Kragen. Um des lieben Friedens willen ging der Fischer hin zum Strand, die Habgier seiner Frau zu stillen, ängstlich hob er seine Hand. Manche, manche, Timpete, Butje, Butje in der See, meine Frude Ilsebill will nix so, als ich wohl will. Der Wahnsinn hat mein Weib geschlagen, sie schickt mich, um dich jetzt zu fragen, ob Kaiserin sie werden kann, was fange ich, armer Fischer, an? Da sagt der Butt mit tiefer Stimm, und man hört sofort den Grimm, geh nach Haus, und du wirst sehen, die Kaiserin wird vor dir stehen. Weib, was willst du mit der Macht, die der Butt dir hat gebracht? Verstehst doch gar nichts vom Regieren, tatest nicht einmal studieren. Du denkst, du könntest Kaiser sein und bildest dir darauf was ein? Krone und Zepter sind nur Zeichen, nur mit Verstand kannst du was erreichen. Und wer vom Regieren nichts versteht, mit Sicherheit bald untergeht. Hast du die Macht, werden alle dich grüßen. Es liegen Grafen und Herzöge dir zu Füßen. Doch kannst du die Macht nicht richtig benutzen, dann werden sie dich mit ihren Füßen bald beschmutzen. Doch all die Worte taten nichts zählen, und wieder begann die Alte sich zu quälen. Sie war furchtbar unzufrieden, als sei ein Unglück ihr beschieden. Was grämst du dich, meine liebe Frau? Ja, ich weiß es ganz genau. Gerne würde Papst ich sein. Auf der Erde ist niemals mächtiger als er, und das gefällt mir wirklich sehr. Nein, danach mag ich nicht fragen, so darf man wirklich sich nicht betragen. Alte, ich glaub, du hast nen Tick, uns trifft gewiss ein Missgeschick. Nun geh schon hin, den Butt zu fragen, sonst packt mich wirklich noch die Wut. Mann, dann wird's dir schlecht ergehen, und ich will dich nie mehr sehen. Um des lieben Friedens willen schlich der Fischer hin zum Strand, die Habgier seiner Frau zu stillen, die er gar nicht mehr verstand. Manche, manche, Timpete, Butje, Butje in der See, meine Frude Ilsebill will nix so, als ich wohl will. Der Wahnsinn hat mein Weib gefressen, dass eines Fischers Frau sie ist, hat sie lange schon vergessen. Und Papst will sie nun sein,
Ich finde das total vermessen. Da sagt der Butt mit tiefer Stimme, und man hört sofort den Grimm: Geh nach Haus, da sitzt sie rum, sie ist nun Papst, doch furchtbar dumm. Da saß sie nun, auf hohem Throne, im Kerzenlicht mit Engelschar, und ein Gesang aus schönem Tone über allen Lüften war. Kaiser und Könige lagen vor ihr auf den Knien, sie küssten ihre Schuhe. Da trat der Fischer vor sie hin und fragte: Gibst du jetzt endlich Ruhe? Ja, sprach sie, nun hab ich die allergrößte Macht und lebe nun in allerschönster Pracht. Kann das Geschick der Erde lenken, nun muss an Größeres ich nicht mehr denken. Doch lange hielt dieser Spruch nicht vor. Bald schon zischte sie ihm ins Ohr, dass sie nach Höherem nun trachte und Gott sein wollt, so sie sich's dachte. Den Wunsch kann niemand dir erfüllen. Auch Butt kann niemals diese Sehnsucht stillen. Alte, nun weiß ich, du hast gewiss einen Tick, und uns trifft nun ein Missgeschick. Jetzt geh hin und befiehl's dem Butt, sonst kriege ich wirklich schon die Wut. Wenn du nicht gehst, pack ich dich am Kragen, das Echo wirst du nicht vertragen. Um des lieben Friedens willen schlich der Fischer hin zum Strand, die Habgier seiner Frau zu stillen, ihr fehlt es wirklich an Verstand. Manche Timpete, Butje in der See, meine Frude Ilsebill will nicht so, als ich wohl will. Der Wahnsinn hat mein Weib gefressen, dass eines Fischers Frau sie ist, hat sie lange schon vergessen. Und Gott, sagt sie, will sie nun sein, dazu fällt mir nichts mehr ein. Da sprach der Butt: Ihr Reichtum ist vergangen, das kommt von allzu groß Verlangen. Sie sitzt nun wieder in dem alten Pott, und da bleibt sie bis zu ihrem Tod. Und die Moral von der Geschichte? Habgier ohne Zügel verleiht zu manchem Menschen Flügel. Doch wer das Ende nicht erkennt, sich oft in seinem Traum verrennt und plötzlich alles das verliert, wonach ein Leben lang ergiert. Zweite Moral: Wer Fischer ist, soll sich nur wünschen, tagtäglich einen guten Fang. Wenn er nur tut, was seine Frau sich wünscht, dann wird ihm wirklich bang.